Tag 1 auf dem Lauger Vegur. Es geht vom Landmannalauga Lauga fast nur bergauf nach Hraftinuska. Moin, heute geht's los auf den Lauger Vegur. Ich bin hier in Landmannalauga Lauga und das Ziel ist heute Hraftinuska. Und falls es da zu windig ist, weil das sehr ausgesetzt oben auf dem Berg ist mit Schnee und allem Pipapo, dann müsste ich noch weiter nach Arta warten. Das ist aber dann von den Windverhältnissen abhängig. Jetzt geht es erstmal zum Laugeraun, einem großen Lavafeld, das sich da vorne schon so ein bisschen abzeichnet, dass ich erstmal so 1-2 Kilometer durchschreiten muss. Und das ist schon ganz spannend. Ich habe gestern einen ganz kleinen Blick reingeworfen. Und dann geht es ziemlich zornig nach oben, ein paar hundert Höhenmeter, bis man dann auf der Höhe ist, um nach Hraftinuska zu kommen. Also geht es erstmal los, das Wetter lacht. Nahe der warmen Quellen von Landmannalauga betritt man das Lavafeld Laugeraun und somit den Lauger Vegur. Landmannalauga ist relativ gut zu erreichen und wird auch von vielen Kurzzeitbesuchern für Ausflüge genutzt. Die Wege sind hier sehr gut ausgebaut und zum Schutz der Natur oftmals abgekordelt. Immer tiefer geht es in die unwirklich wirkende Welt aus Lavagesteinen. Kaum verlässt man die faszinierende Welt Laugerauns, beginnt auch schon der Aufstieg. Es leiten mich Holzpfähle den Weg entlang. Meine Markierung ist blau. Ich betrete eine mystische Welt rauchender Steine, zischender Felsen und schwefeliger Wolken. Immer weiter geht es hinauf. Laugeraun liegt bald wie ein dunkler Teppich im Land unter mir. Das durch die Wolken brechende Licht spielt auf den farbenprächtigen Rhyolitbergen mit den Sinnen. Die letzten Formationen des Lavagesteins, bevor es auf die weite Ebene geht, eignen sich besonders gut für eine Pause. So, ich mache jetzt meine Pause. Ich bin jetzt relativ weit nach oben gekommen. Wenn ich das auf der Karte richtig gesehen habe, geht es jetzt nur noch mäßig bergauf eine Weile. Aber durch so ein paar Schneefelder da vorne im Hintergrund kann man das schon sehen. Die sind aber, was ich gerade geguckt habe, ganz entspannt. Also ich werde meine Nägel da, die ich habe, nicht mitnehmen. Die Crampons, die packe ich dafür nicht aus. Und momentan, toi toi toi, die Sonne scheint. Der Wind ist auch nicht so schlimm wie gestern. Also vielleicht geht es ja in Hraftinuska, dass man da zelten kann. Aber muss man mal gucken. Ich müsste da gegen Mittag ankommen und hätte dann entweder die Möglichkeit, mir dort vor Ort diese Eishöhlen von außen anzugucken oder ähnliches. Oder ich gehe weiter bis nach Afterwarten und dann hätte ich halt eine Doppeletappe. Das ist aber nicht so schlimm. Jetzt gönne ich mir erstmal einen Tee. Das ist mein Luxusgegenstand, die kleine Thermoskanne, weil ich das super finde. Ich bin jetzt ungefähr 2 Stunden unterwegs und der ist noch richtig schön warm. Und dann gönne ich mir jetzt einen und dann kann ich frohen Mutes weiterlaufen. Ich denke, irgendwas sollte jeder mithaben. Sei es eine Tafel Schokolade oder halt bei mir ist es der Tee, das einem wieder so ein bisschen pusht. Finde ich super. Also in dem Sinne, gleich geht's weiter. Oh, herrlich.
Ich verlasse das Lavafeld und treffe fortan immer wieder auf kleine Schneefelder. Ungeschützt bin ich hier im Offenen dem Wind voll ausgesetzt. Der Lauga-Vigo ist beliebt. Immer wieder trifft man auf andere Wanderer. An schwierigen Stellen trifft man sich, tauscht sich aus und sucht nach den besten Lösungen. Ich hatte unsagbares Glück. Die Bedingungen waren wunderbar und ich durfte die fantastische Fernsicht genießen. Das geht nicht jedem so. Immer wieder treffe ich auf spannende Orte geothermaler Aktivität. Im Laufe der Etappe werden die Schneefelder immer größer und die Wanderung wird immer mehr vom Kontrast zwischen Schnee und schwarzem Stein bestimmt. Auf beiden Seiten Ravnituskas gibt es Gedenksteine für im Sturm Verstorbene. Beide waren nicht mehr weit von der rettenden Hütte entfernt, aber bei Sturm ist eine Orientierung sehr schwierig. Daher ist stets Vorsicht geboten. Kurz vor Ravnituskas zum Abschluss noch einmal über ein Schneefeld und über kantigen Stein. Heute habe ich anscheinend so gut wie geschafft. Vor mir liegt Ravnituskas, das zeige ich euch gleich. Und ja, waren zornige Anstiege dabei bei dem Weg, aber bei dem Wetter, heute war ein Traum. Also ich glaube, viel besser kann man es hier kaum treffen. Wenn ich mich mal so ein bisschen umdrehe, vielleicht ballert die Sonne gleich rein. Unter mir ist die Hütte. Ich drehe mich mal ein bisschen, weil ich nicht genau sehen kann, wie ihr das seht. Und da gehe ich jetzt noch runter und dann kehre ich da mal ein und mal gucken, was sie hier noch anzubieten haben in der näheren Umgebung. Kurz ausruhen, was Warmes trinken. Und dann war es erstmal für die große Tour heute. Aber noch nicht zu Ende. Mal gucken, was noch kommt. Ich bin jetzt in Ravnituskas angekommen und das Wetter ist traumhaft. Ich habe eben schon ein bisschen gedöst und werde jetzt gleich noch hinter mir da auf diesen Ausgucksberg gucken, um mich mal umzuschauen, weil das Wetter einfach so traumhaft ist. Ganz anders, als man weiß, wie es hier sein könnte. Insofern bin ich da sehr dankbar. Und morgen geht es noch Alvaten und morgen soll auch noch mal super Wetter sein. Schauen wir mal, dass das dann so umsetzbar ist und dass wir da einen schönen Tag noch mal verbringen. Und dann gucken wir mal weiter. Jetzt erstmal hoch und danach gibt es Essen. Ich bin jetzt schon ziemlich weit oben auf dem Ausgucksberg und muss jetzt nur noch diese kleine Spitze da oben machen. Jetzt wird es gerade sehr windig. Naja, hilft nichts. Und von da aus gibt es dann auch mal den Blick hinten rüber in ein Tal, das man sonst nicht sehen kann. Das finde ich ziemlich cool. Ansonsten sehen wir hier die Dinge, die wir heute am Tag schon ein bisschen betrachten konnten. Ich drehe das mal ein bisschen hierhin. Aus der Richtung sind wir gekommen. Von dort hinten, hier unten über das Feld, da laufen Leute, aber die sind so klein, die sieht man bestimmt nicht. Hinter dieser Erhebung längs. Und dann ist da Ravnituskas.
was man wahrscheinlich jetzt auch nur ganz klein erkennen kann. Ich bin hier auf der Spitze von dem Aussichtsberg in der Nähe von Ravnituska und habe hier einen wunderbaren Rundumblick und kann das nur empfehlen. Das ist ein relativ kurzer Marsch, also wenn man wirklich nur die normale Etappe macht, möchte man wahrscheinlich sowieso noch irgendwas tun und das ist prima. Man hat nämlich auch einen Blick in Täler, die man sonst vom Weg aus nicht gesehen hat. Oh weh, gegen Ende merkt man dann doch, ich habe ein paar Silben durcheinander gebracht, aber ich hoffe, das ist jetzt nicht so dramatisch. Mein Isländisch ist nicht vorhanden, insofern bitte ich das zu verzeihen. Als Fazit für die erste Etappe wunderbar. Es war einfach toll, super abwechslungsreich und ich hatte natürlich wahnsinnig großes Glück mit dem Wetter. Die Etappe ist wahnsinnig abwechslungsreich. Man geht erst durch ein Lavafeld, dann zu den wunderbar bunten Rhyolitbergen, über eine weite Ebene. Es kommt immer mehr Schnee ins Spiel. Irgendwann wechselt das Terrain in schwarzes Lavagestein, natürlich verspielt mit dem Kontrast zu dem Schnee. Und was ich hatte und was man natürlich bei dem Wetter dann auch hat, ist eine wunderbare Weitsicht von oben. Man guckt in die Täler, man sieht die Berge ringsherum und das hat natürlich nicht jeder. Das war ein Riesenprivileg und deswegen war diese Etappe für mich persönlich auch echt 1A. Aber ich konnte schon bei den guten Bedingungen feststellen, dass das bestimmt schwierig sein wird, wenn das Wetter nicht ganz so mitspielt. Oben auf der Pläne war relativ starker Wind, aber noch harmlos zu dem, was sein könnte. Es hat nicht geregnet an dem Tag und dadurch waren die Wege alle leicht und gut passierbar, was bei Regen ganz anders sein kann. Und es war auch nicht sonderlich kalt, weil die Sonne immer wieder durchkam. Es kann aber auch frisch werden. Insofern muss man da ein bisschen aufpassen. Nicht zuletzt das Mahnmal des im Schneesturm Verstorbenen zeigt deutlich, wie gefährlich der Weg auch sein kann, wenn die Witterungen mal nicht so mitspielen. Also seid bloß vorsichtig, wenn ihr das plant. Dann auf keinen Fall alleine unterwegs sein, davon wird auch stark abgeraten. Und ein bisschen Obacht, denn Tücken sind dann doch vorhanden. Auf jeden Fall eine tolle Etappe, die man ungefähr an einem halben Tag schaffen kann. Und im Sommer, Mitternachtssonne, es wird sowieso nicht dunkel. Also stresst euch nicht, wenn ihr das macht. Genießt die Zeit. Ich bin super langsam unterwegs gewesen, war trotzdem kurz nach Mittag da. Insofern kann man das ganz entspannt machen. Und auch die Doppeletappe wäre nicht super dramatisch, auch wenn es natürlich ganz schön anstrengend ist, den einen Teil komplett hoch, den anderen Teil sehr viel runter, aber dazu dann beim nächsten Mal mehr. Auf jeden Fall tolle Etappe, toller Start in den Laugarvegur. Am Ende immer etwas zu den Aspekten meiner Wanderung. Ganz wichtig für diese Wanderung ist, Wind und Wetter im Auge zu behalten. Das geht um alles. Das geht darum, wie schützt man seine Ausrüstung vor möglichem Regen, weil das kann, wenn man Pech hat, 4 Tage regnen. Und wie schützt man sich selber vor Regen, wie schützt man sich selber vor allen Dingen auch vor dem Wind. Das war mein primäres Thema. Deswegen hatte ich fast immer meine Regenjacke an, weil die halt auch gleichzeitig den Wind bricht. Beim schweren Wandern neige ich zum Schwitzen, wenn man dann viel Wind reinkriegt, dann wird das sehr schnell kalt im Rücken, man kriegt vielleicht Rückenschmerzen oder ähnliches. Schützt euch davor, irgendeine Form von Windschutz macht total Sinn. Und auch das Zelt sollte gegen ordentlich Wind gefeit sein. Ich war mir bei meinem nicht ganz sicher, es hat ein paar Mal ordentlich reingeweht, ging gut, aber guckt, dass das vernünftig was taugt. Auch wenn ihr die Tour mitten im Sommer macht, ich war jetzt Mitte Juli da, unterschätzt die Temperatur nicht. Wir hatten in Ravnituska beispielsweise nachts 2 bis 3 Grad. Klar, das ist nicht super kalt, aber wenn man nicht darauf vorbereitet ist, dann kann das schon ganz schön reingehen. Wenn dann aber noch zusätzlich Regen und Wind dabei sind, dann wird es super unangenehm. Also achtet darauf, dass sowohl eure Matratze, euer Untergrund als auch euer Schlafsack für solches Wetter vorgesehen ist. Als letzter Punkt, achtet darauf, dass ihr auch bei schlechten Sichtverhältnissen navigieren könnt. Habt einen Kompass und eine Karte dabei. Wenn ihr damit nicht so sicher seid, dann habt wenigstens auf dem Handy eine Offline-Karte und nutzt das GPS, um euch dann weiter zu orientieren. Spätestens die Gedenksteine ganz oben haben gezeigt, wie schlimm es werden kann, wenn man nicht weiß, wohin man muss. Selbst ein paar hundert Meter sind dann plötzlich Ewigkeiten. Kurzum, eine tolle Wanderung, man sollte nur ein wenig vorbereitet sein. Man sollte wissen, auf was man sich einlässt, was quasi der Worst Case ist, was kann wirklich schief gehen, wo hakt es eventuell bei der eigenen Ausrüstung, dann sollte man gegensteuern. Aber dazu ein paar Details kommen wir bei den nächsten Videos. Danke für eure Aufmerksamkeit, toll, dass ihr bisher dabei wart und bald geht's weiter.